Yo Leute, ich heiße euch willkommen zu einer neuen Runde Hunger Games und irgendwie ist heute mein Skin weg. Keine Ahnung warum, aber ist auch egal. Ist ja nicht so wichtig. Okay, und der Typ ist geliefert und da kommt kein neuer. Das heißt, die Wahrscheinlichkeit, dass ich eine Kiste bekomme, ist höher. Ah, jetzt stellt er sich auf die Kiste drauf. So ein Homo! Boah, ich wollte genau die Kiste nehmen und jetzt stellt er sich da drauf und ich kann ihn... Ah, Alter, könnte ich schon wieder ausrasten. So ein Spaß. Okay, da hole ich mir wenigstens die anderen Kisten. Von da rechts kommt keiner. Okay. Ah, Hilfe. LOL. Okay, jetzt habe ich mich irgendwie vertippt. Soll passieren. Es buggt hier gerade ein bisschen. Und die Friedenszeit ist vorbei, deswegen sollte ich mal ein bisschen aufpassen. Greift ihr mich an? Nee, okay. Oh. LOL, ich werfe einfach meinen Chicken weg. So. Ich habe schon lange nicht mehr gezockt, deswegen kann es ein bisschen sein, dass ich abfail. Weil ich brauche da immer ein bisschen, bis ich reinkomme und ja. Also ganz schlecht sollte ich auch nicht sein. Okay, die kämpfen gerade. Oder haben die gekämpft? Weiß nicht. Auf jeden Fall wird das ein leichter Kill. Okay, Eisenschwert. So. Den habe ich gut gegen den Wein geboxt. Oder gehe die Ranken hier. Da hat er nicht fliehen können. Guter Tipp, also falls ihr nicht wollt, dass einer von euch fliehen kann, dann immer gerne eine Wand boxen, gehe eine Leiter in ein Loch rein oder so. Das sind die besten Methoden, um einen aufzuhalten. So, an die Kiste da hinten gehe ich jetzt nicht. Hinter mir ist sowieso keiner. Kann ich hier mal rein? So. Hier gehe ich auch immer rein, wenn ich verfolgt werde. Einfach dann hier Dingens hoch tun und dann kommt hier nicht mehr rein. Da ist ein Name. Wo ist der? Okay. Nach dem Spiel tue ich mir direkt Optifine runterladen. Weil ich vernachlässige das irgendwie immer so. Ich denke mir immer, ich brauche es nicht, aber es wäre dann doch nochmal ganz nützlich. Und du sollst nicht fliehen. Okay, der hat sich für den Kampf entschieden. Ich das so und so. Und die Schwerter brauche ich nicht. Das tue ich hier runter. Ein bisschen essen. Okay. Dann kann es weitergehen. Das ist jetzt Kolaimur oder keine Ahnung, wie man die Map ausspricht. Als 32er Map, die gibt es auch noch als 24er und 64er Map. Aber 32 ist eigentlich ganz okay, denke ich mir. Wir hatten ja schon eine 24er Map mit Driver und Valley, dann eine 12er Map und jetzt eine 32er Map. Ich wollte auch mal eine 64er Map bringen, aber das ist immer ein bisschen schwer, die richtige zu bekommen, weil ich mag Wiederkäufer einfach nicht. Und ja. Die sind halt auch immer so groß, die Maps, das heißt, die Runden dauern ewig. Vielleicht bringe ich das als Special mal oder so. Ganzen Scheiß brauche ich nicht. Gut, ich habe schon 2 Eisenschwerter, das heißt, es wird theoretisch nicht so viele Leute geben, die eins haben. Jo. Da ist ein Name. Oder? Ja. Okay. Der hat mich nicht gesehen. Ich überlege gerade, wie ich den angreife. Ich habe auch überlegt, weil eigentlich wollte ich ja noch eine Minigames-Playlist machen. Statt statt zusätzlich noch Hunger Games. Aber ich glaube, ich mache einfach, ich nehme viele Spiele von mir auf. Also wie ich halt Hunger Games spiele. Und dann tue ich die nachkommentieren. Hört sich jetzt vielleicht scheiße an, aber ich glaube, es wird besser, als es jetzt klingt. Da verrate ich halt die ganzen Tipps. Also bloß wenn ich taktisch spiele, tue ich das nachkommentieren. Wenn ihr versteht, was ich meine. Habe ich zum Beispiel ein Spiel mit 11 Kills oder so. Auf Rise of the Orient. Vielleicht, wenn es wer die Map kennt. Also ist eine Map. Und da habe ich halt ziemlich taktisch gespielt gegen Dreier-Teams und so. Und sowas wollte ich einfach mal nachkommentieren. Und wenn das gut ankommt, dann ja, werde ich es weitermachen. Aber ich mache jetzt noch so lange normale Hunger Games, bis ich
keine Ahnung, eine kleine Gruppe von Zuschauern habe, damit ich auch Feedback bekommen kann, weil jetzt wird mir wahrscheinlich noch keine Kommentare schreiben. Jo. So, ich habe 3 Kills. Wie viel leben noch? Okay, weniger als die Hälfte. In der Mitte ist jetzt wahrscheinlich noch keiner. Also ziemlich sicher. Nee. Aber ich kann ja mal die Seite wechseln. Oder war da ein Name? War da ein Name? Nein. Ich stelle mich auch immer in Häuser rein, wenn ich nach Namen suche, oder stelle mich an Mauern. Zum Beispiel hier mache ich auch oft so einfach so schauen von allen Seiten, und dann sieht man eigentlich Namen. Man muss sich halt dicht an die Mauer dran stellen. Also Namen in der freien Natur kann man eigentlich schlecht sehen. Also eigentlich überhaupt nicht. Und ja. Ich bin jetzt immer noch auf der Suche nach so Typen. Okay. Goldschuhe wäre nicht schlecht. Und ein Boot könnte ich mir auch machen. So. Ah, Hilfe. Hilfe. Okay. Und da ist wieder einer gestorben. Also hier ist keiner. Ah, okay. Da ist einer. Den habe ich einmal getroffen. Und ein zweites Mal. Und da ist er tot. Ich glaube, er hätte mich wahrscheinlich getötet, weil er den ersten Schlag gemacht hat. Aber ich habe ihm ja die 2 Pfeile reingejagt und deswegen. Und ich habe auch erst seit kurzem rausgefunden, dass Essen bloß dann schnell weggeht, also die Hungerleiste, wenn man Leben regenerieren muss, sonst geht der eigentlich ganz langsam weg. Jo, hattet ihr irgendwas? Eisenschuhe. Nehme ich gern. Das hier austauschen. Hey, da ist ja wer. Das ist ein Stevie und der hat nix. Ich weiß nicht, ob ich ihn töten soll oder nicht. Entscheide ich spontan. Wenn er mich schlägt... Oh. Er hat ein Schwert. Er hat doch nichts. Okay. Das will ich gar nicht aufheben. Hätte er jetzt nichts gehabt, hätte ich wahrscheinlich geteamt. Oder ihm wenigstens ein Schwert gegeben und wäre dann weggegangen. Keine Ahnung. Mache ich immer gern. Damit sie mir halt helfen können, dass der Showdown schneller kommt. Und logischerweise killt er mich dann auch im Showdown nicht. Das ist eigentlich weniger mein Problem. Weil Showdowns gewinne ich eigentlich ziemlich oft. Und auf der Brücke hier war bestimmt schon wer. Schätze ich einfach mal. Kann ich hier hoch? So. Gut. Kann ich hier hoch? Und das Haus verwundert mich eigentlich ein bisschen. Also ist eigentlich ein bisschen sinnloses Haus. Weil hier ist eine Kiste. Hier ist eine Kiste. Okay, da ist es was drin. Und dann ist... hier ist eine Kiste, die man nicht aufmachen kann. Und ganz oben, also am Dachboden, ist auch noch eine Kiste, die man nicht aufmachen kann. Glaube ich zumindest. Oder? Ja, kann man auch nicht aufmachen. Das finde ich eigentlich ziemlich behindert. Warum baut man eigentlich sowas? Ich meine, als Map-Bauer muss man doch eigentlich sowas wissen. Oder ist es einfach bloß als Troll gebaut worden? Oder keine Ahnung. Warte, ich bin hier eigentlich einigermaßen sicher. Kann ich mal mein Inventar ausräumen? Das brauche ich alles nicht. Das brauche ich eigentlich nicht. Das nimmt man mit. Das brauche ich nicht. Brauche ich auch nicht. Wo ist Essen? Brauche ich auch nicht. Fische bringen nichts. Jo. Sollte passen. So. So. Okay. Jetzt kommen meine Jump'n'Run-Künste. Nein. Es ist echt schwer hier rauszukommen. Ja. Okay, jetzt habe ich Minusherzen. Ich hoffe, jetzt kommt keine, wie viel Leben noch. Oh, gar nicht mehr so viel. Und ich habe nicht so viele Kills, wie ich gedacht hätte. Bei 32er Runde. Vielleicht, wenn ich den jetzt noch kill, den letzten... Ah, die letzten 2. Okay, kann ich schon noch wen killen. Hier sind keine Namen.
Wieder eine Enderperle. Einen OP-Apfel habe ich auch. Und 4 Goldkarotten, was geht? Ich könnte jetzt auch schreiben, dass ich in der Mitte bin und dann halt, dass da alle hinkommen. Aber ich glaube, das ist leicht dumm, weil dann kommen 4 Leute in die Mitte. Ja. Und es kann dann leicht chaotisch werden. Naja. Wo ist die Mitte eigentlich? Da, da. Ah, hier. In der Mine ist keiner. Ich sehe jetzt auch irgendwie keinen. Wo verstecken die sich? Was habe ich für Rüstung? Okay, eigentlich schlecht. Mittelgute Rüstung. Es dauert noch 300 Sekunden bis zum Chest Refill, glaube ich. So ungefähr. Ja. Da liegen XP. Ich weiß noch, letzte Folge oder in irgendeiner Folge habe ich gesagt, das heißt EP oder so. Keine Ahnung, wie ich da drauf gekommen bin. Die ganze Zeit, hey, da liegt ein EP. Oh, eine EP-Flasche. Keine Ahnung warum. Entschuldige ich mich dafür mal. Schon ein bisschen langweilig hier, ne? Okay, ich schreibe es einfach mal bin. Am Spawn. Treffen wir im Spawn, okay. Das schreibt noch eine, das heißt, der wird da wahrscheinlich hinkommen. Der Blitzer 2000. Ich weiß schon, mein Name ist ziemlich geil. Heim34. Alter, was nehme ich für behinderten Fallschaden? Okay. Ich geh mal weg von dem Eck hier. Ja, wo sind die? Erst sagt er kommt zum Spawn und dann wird er seine Versprechen nicht halten. So ein Behindi. Da ist eine Kiste. Jo, was gibt's zu sagen? Das Texture Pack und Server ist alles verlinkt in der Beschreibung. Also falls ihr euch fragen solltet, mit was ich hier spiele. Ja, okay, kein Bock mehr. Ich geh einfach weg. Alter, wo bleiben die? Nee, da war ich gerade. Dann gehe ich mal nach rechts weg. Was sehe ich noch irgendwo einen Namen? Nee, ist nix. Und ich kaufe mir jetzt dann auch Champ Unlimited für 50 € oder so. Keine Ahnung warum. Jo, damit ich halt so volle Arenen joinen kann und so. Aber mein Ziel ist ja eh YouTuber-Rang. Brauche ich glaube ich 5000 Abonnenten. Ich weiß schon, es ist ein bisschen weit hergeholt, aber ich glaube 5000 Abonnenten ist so mein Ziel, so insgesamt. Wo ich sagen kann, ja, da habe ich schon was erreicht. Eigentlich kann ich schon bei 100 Abonnenten sagen, dass ich was erreicht habe. Weil von mir aus 0 Abonnenten, aber dafür dafür viele Zuschauer und so, die viel kommentieren. Na kommt. Ah, Blitzer schreibt, na kommt. Er ist doch gar nicht in der Mitte. Warum schreibt ihr die ganze Zeit, dass ich in die Mitte kommen soll? Es kann eigentlich auch nicht sein, dass der irgendwie aus einer anderen Arena stammt oder so. Ich check's nicht. Oh, jetzt ist er in der Mitte. Hallo. Ich bring dich um. Oh Gott, das treffe ich nicht.
Warum wirft er seine Enderperle? Er kriegt doch zusätzlichen Schaden. Ich blick's nicht. Und jetzt davon rennen. Ich muss ihn noch töten, bevor er regeneriert. Okay. Das habe ich geschafft. Jo. Ja, ich hoffe, dass jetzt noch andere in die Mitte kommen. Und ich weiß nicht, ob bei 400 Sekunden oder bei 350 Sekunden der Chest wie viel ist. Bei 400 Sekunden, okay. Ja, ich habe bloß ein bisschen Angst. Ich traue mich jetzt gar nicht. Einfach alles hier raus. Jalla. Okay, den behalte ich doch noch. 8 Pfeile ist eigentlich. Kann ich recht zufrieden sein damit. Eisenschuhe. Okay. Pfeile oder ein Feuerzeug. Meine Eisenhose, ja. Ein Pfeil. Okay, noch eine Goldkarotte. Es greift mich einfach keiner an. Sehr nett. Oh ja, eine Angel. Soll ich mal gleich ausrüsten. So. Ja, ziemlicher Crap in den Kisten, muss ich schon sagen. Also was wirklich gut ist, ist hier nicht. Okay. Finde ich es eigentlich ein bisschen scheiße, dass hier keiner kommt. So. So. Gut. Ich glaube, Essensprobleme habe ich jetzt nicht mehr. Sind die alle blind oder können die den Chat nicht lesen? Ich check's nicht. Ich achte eigentlich auch nicht so auf den Chat, aber wenn wer schreibt, der ist in der Mitte, dann sehe ich das halt. Weil wenn man zu viert ist, dann steht er nicht für den Chat eigentlich. Da kann man alles lesen. Ja gut, dann muss ich die jetzt suchen, wenn die nicht in die Mitte kommen. Finde ich zwar ein bisschen schade, aber geht wohl nicht anders. Jetzt wäre ich fast runtergefallen. Ja, nee, hier ist keiner. Ach stimmt, es sind ja alle Chests refilled. Ich vergesse das immer voll. Okay, du bist hinter mir. Herzlichen Glückwunsch, du wirst sterben. Okay. Jetzt habe ich wieder sein. What the fuck, da ist ja noch einer. Das habe ich jetzt echt nicht erwartet. Ich lasse ihn jetzt auf Soul Sand laufen. Oh. Ja, holla. Der hat ja nicht mehr viel. Tue ich mal meinen Kuchen raus. Bin ich jetzt der Letzte? Nee, einer lebt noch. EP habe ich fast keine bekommen von beiden. Okay, Eisenhose auch nicht, oder? Nee. Ich meinen Kuchen eigentlich wieder nach unten setzen. Ja. Ich habe nicht erwartet, dass das ein Team ist. Wart. Ich habe doch meine ganzen Pfeile verschossen. Die kann ich jetzt alle nochmal schön einsammeln. Weil Pfeile sind das Wichtigste. Ist halt natürlich immer schwer, wenn alle Teamen halt 5 leben und 4 davon teamen. In jeweils 2er Teams, dann ist es halt immer schwer, die zu finden. Wo ist die Mitte? Ich bin verpeilt. Okay, hier. Showdown in 50 Sekunden. Kann ich mal eine Goldkarotte? Nee, ich esse keine Goldkarotte. Die Goldkarotte esse ich immer kurz vor Showdown-Beginn. Meistens renne ich immer noch kurz vor Showdown, wenn ich volles Essen habe, damit ich meine Goldkarotte essen kann. Weil die bewirkt ja, dass man halt länger vollen Hunger hat. Da ist eine mega Leck gegeben. Und deswegen esse ich die immer. Da ist noch ein Pfeil von mir. Damit ich halt dann im Showdown nichts essen muss, weil das nervt tierisch. Und ich habe 3 OP-Äpfel. Das heißt, ich kann schön... ja. Fällt mir jetzt kein passender Satz dazu ein. YOLO. Okay, der ist anscheinend so ein Camper. Oder hat einfach nichts drauf. Warte, ich gebe ihm Schwert. So.
Nimm. Nimm. Nimm dein Schwert. Hallo. Bist du eigentlich völlig behindert? Nimm dein scheiß Schwert. Bist du so dumm? Dann lasse ich mich einmal abschießen von ihm eigentlich. Hä, warum wirkt mein Goldapfel nicht? Hat er keine Hobbys? Lol, jetzt sind beide Goldäpfel weg. Was geht ab? Leckt der Server eigentlich? Lol. So. Nimm halt. Ich schenke dir ein Eisenschwert. Und du? So. Oh, er hat's gecheckt. Nimm! Ich wundere mich schon manchmal über die Dummheit mancher Menschen. Weil ich will eigentlich schon den fairen Kampf. Gut. Dann nehme ich halt mein Steinschwert. Er wollte nicht. Er hätte gegen mich gewinnen können, wenn er sein scheiß Eisenrüstung genommen hätte. Aber nein. Ich bin eigentlich schon einer, der immer fair spielt und so. Aber manchen Leuten kann man es einfach nicht recht haben. Was wollt ihr eigentlich? Eine volle Diamantrüstung oder was? Egal. Ich würde sagen, wir sehen uns das nächste Mal bei Hunger Games oder je nachdem bei nachkommentierten Hunger Games. Vielleicht mache ich das auch bloß mal so als Special. Jo, bis dann.